Spät am Abend bringt der Rudolfo für jeden einen neuen frischen Sirup, damit die Wirkung von seinem Zauber nicht nachlässt. Durstig greifen der Lilifee ihre Freunde nach dem Sirup. „Halt!“, ruft Prinzessin Lilifee laut. „Ihr dürft das nicht trinken!“ Blitzschnell nimmt sie das Tablett und rührt die Gläser durch die Gitterstäbe raus. Der Bruno, der Henry, Cindy und Clara schauen sie ganz entsetzt an. Plötzlich hört Lilifee ein leisliches Wiehern und da kommt ihr eine Idee. „Ich kann's“, sagt sie. „Die Rosalie, sie kann uns helfen.“ Mit leislicher Stimme ruft sie nach dem Einhorn. Die Mimi und der Rico schauen sie ganz erstaunt an. „Miau. Was hast du vor?“ „Nicht ich, sondern die Rosalie hat etwas vor“, sagt Prinzessin Lilifee lächelnd und streichelt vorsichtig das glitzernde Horn, wo anfängt zu glühen. „Die Rosalie hat magische Kraft, wo ich hier im Zauberwald nicht habe.“ Mit grossen Augen beobachtet Mimi und Rico, wie das glühende Horn die Eisenstäbe berührt und auseinanderbrechen lässt.